Es lebe der Biber, so sehen das zumindest Belgian Beaver aus Vista in der Nähe von San Diego in Kalifornien. Welches Bier dabei rausgekommen ist, das erfahrt ihr, wenn ihr dran bleibt. Hey, schön, dass ihr dran geblieben seid und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich hoffe, es geht euch allen gut und ihr erfreut euch nach wie vor bester Gesundheit. Für das heutige Bier geht erstmal ein fetter Dank raus an die Mareike von Feiner Hopfen, die mich darauf aufmerksam gemacht hat, dass dieses Bier gerade in Europa zu haben ist. Denn es geht um das Viva la Beaver von Belgian Beaver und die Biere sind tatsächlich relativ schwierig in Europa zu bekommen, aber Beer Republic hatte ein offensichtlich kleineres Kontingent davon und ich konnte 1 oder 2 Dosen davon ergattern und das möchte ich euch jetzt nicht vorenthalten, weil Belgian Beaver sind ja durchaus bekannt für ihr Peanut Butter Milk Stout, ein richtig, richtig geiles Bier und das hier ist jetzt ein Mexican Chocolate Peanut Butter Stout. Ist das am höchsten ausgezeichnete Bier von Belgian Beaver. Und ich habe es gar nicht mal gekannt, muss ich ganz ehrlich sagen. Also hat ihm offensichtlich die meisten Preise abgeräumt. Dann muss ja irgendwas auch dran sein. Lasst uns noch mal schnell schauen. 7,5 Volumenprozent Alkohol, 28 Bittereinheiten. Und es ist... Nein, da steht nur nicht, was drin ist, sondern steht nur nach was es schmeckt. Die Amerikaner sind da immer ein bisschen zurückhaltender und schreiben nicht so viel drauf. Ich würde sagen, wir schauen einfach mal an, was da rauskommt. Es ist ein bisschen wärmer geworden als Kühlschrank kalt. Ich glaube, für einen Stout ist das auch ganz okay. Und jawohl, das Ganze geht hier schön mit einer pechschwarzen Farbe ins Glas. Brauchen wir gar nicht schön reden. Das ist eine schöne dunkelbraune, also hat so einen schönen bräunlichen Einschlag bis pechschwarze Farbe. Ein Fingerbreiter Schaum hier oben auf dem Glas, hat auch eine schöne bräunliche Färbung und ans Glas gehängt bekommen wir ihn erstklassig. Hat so ein bisschen für mich schon von der Feinheit her fast so ein bisschen was von Nitro, also sehr, sehr feiner, cremiger Schaum oben drauf. Und ihr seht mein Lachen und ihr könnt euch vielleicht denken, dass ich gerade sehr viel Erdnussbutter rieche. Ich rieche Milchschokolade, Laktose, Süße, alles, was das Herz begehrt. Es riecht tatsächlich so ein bisschen nach aufgelöstem Snickers. Und das liebe ich ja beim Peanut Butter Milk Stout auch total. Also Vanille ist noch mit drin. Einfach herrlich. In diesem Sinne. Salud, Salud, sagt man in Mexiko, weil ist ja Viva la Beaver, ist ja das Mexikanische. Und Vista ist auch, glaube ich, also nicht glaube ich, weiß ich weiß noch nicht, wie lange man da ungefähr fährt, aber so eine halbe, dreiviertel Stunde bis Tijuana, dann ist man in Mexiko. Also das ist nicht allzu weit mehr weg. Ja, in diesem Sinne, cheers. Erdnussbutter, Milchschokolade, Kakao, Vanille. Angenehme Bittere, nicht zu intensiv. Schöne Röstnoten. Da hinten ist noch so eine Zimtnote. Es ist tatsächlich ein bisschen anders als das Peanut Butter Milk Stout. Es ist aus meiner Sicht noch schokoladiger oder deutlich schokoladiger. Ohne dass die Erdnussbutter an Wucht verliert. Ein grandioses Bier. Es ist wirklich ein grandioses Bier. Es lässt sich leicht trinken, nicht zu schwer, trotz der 7,5 Volumenprozent. Also das ist ja auch eine Kunst, ein Stout gerade mit dieser Wucht halt hinzubekommen. Aber es liegt vermutlich dann eben auch ein bisschen an diesen süßen Elementen, die da drin sind, dass eben diese Süße den Alkohol auch ein bisschen abdeckt und macht man sich ja bei den Alkopops auch zunutze. Ich will ja die Dinge gar nicht schönreden, ja, aber es ist vermutlich genau dasselbe Prinzip. Man deckt eben mit diesen doch relativ süßen Noten und man muss es, glaube ich, mögen. Man muss diese, ich sage immer Snickers-Noten muss man mögen, um
dem Bier hier was abgewinnen zu können. Und ihr merkt schon, dass ich das durchaus tue. Ich mag das einfach, ich liebe das und das ist so eins der wenigen Biere, also sowohl das Peanut Butter Milk Stout als mittlerweile jetzt auch das. Wenn ich da eine Dose kriegen will, dann zahle ich auch echt mal einen Euro mehr, weil dieses Erlebnis ist einfach klasse. Schöner mittlerer bis voller Körper, Kohlensäure, durchaus im gedämpften Bereich, mega cremig, also ganz angenehmes Mundgefühl auch. Und hinten raus, tatsächlich wird es ein bisschen bitterer, sowohl eine mögliche Hopfenbittere als auch so mal bittere, die über Röstaromatik kommen kann. Die nimmt ein bisschen zu und klingt nach hinten aus, aber es ist alles sehr harmonisch, weil eben immer noch ausreichend Süße da ist, um das Ganze schön wegzubalancieren und dieses Bier ausklingen zu lassen. Viva la Beaver! Ich kann nur sagen, Viva Belgian Beaver, und von ProbierTV gibt es dafür 5 von 5 möglichen Punkten für das Viva la Beaver Belgian Beaver Mexican Chocolate Peanut Butter Stout. Und solltet ihr mal in der Nähe sein, tolle Brauerei, wieder mal immer morgens reingeplatzt. Die Leute waren gerade noch irgendwie am Frühstücken. Hat sich aber die Zeit genommen, für den Idioten aus Europa mir die Brauerei zu zeigen. Und das Einzige, was sie nicht gehabt hatten, war ein T-Shirt. Das hat mich sehr hart getroffen. Aber bin dann ein bisschen rumgefahren und war noch mal im Pub bei denen in Vista. Da gab es auch kein T-Shirt, aber zumindest nette Kontakte, und es muss ja immer einen Grund geben, warum man irgendwo zweimal hinfährt. Gut, dann sage ich an der Stelle danke fürs Zuschauen. Freue mich, wenn ihr ein Abo dagelassen habt, und wenn ihr Belgian Beaver Biere irgendwo in Europa findet, dann sagt mir mal bitte Bescheid. Ich würde es gerne bestellen. Ich sage an der Stelle danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns morgen. Bis dahin. Tschüss, Papa. Servus, Prost und Viva la Beaver. Cheers.